hallo hier ist user paul mit dem thema firefox die schnelle youtube suche auch ohne extra addon an dieser stelle noch mal ein dankeschön für den tipp den ich dazu bekommen habe also die schnelle youtube suche geht auch ohne addon und zwar mit folgenden schritten man öffnet die youtube seite geht hier mit den maus zeiger ins suchfeld macht einen rechten mausklick geht dann hier zu dem eintrag ein schlüsselwort für diese suche hinzufügen drauf klicken und für die youtube suche bestimmt man nun ein schlüsselwort zum beispiel yt und dann speichern und fortan geht die youtube suche wie folgt man öffnet einen neuen tab und gibt sofort hier oben ein yt für die youtube suche das ist das schlüsselwort dazu yt bei mir und dann leerzeichen und dann eine zeichen kette und zwar die zeichen kette nach der man dann bei youtube suchen möchte zum beispiel das hier enter und dann noch eine andere möglichkeit einfach die youtube seite öffnen dann hier in suchen fällt auf den pfeil der nach unten zeigt klicken auf den button youtube videosuche hinzufügen klicken und fortan ist die youtube videosuche auch hierüber möglich das wird dann per youtube icon angezeigt und jetzt einfach nur jetzt hier die zeichen kette eingeben nach der man bei youtube suchen möchte so zum beispiel ebenso kann man die suchmaschinen hier verwalten man kann sie nach oben nach unten versetzen man kann sie entfernen und ebenso kann man auch neue hinzufügen wie zum beispiel youtube ssl oder duck duck go oder ecosia oder zum beispiel auch wolfram alpha das war user paul von oben screencast ciao und viel glück